Wow, in dem Magazin steht, dass Männer lieber auf Fußballer stehen und net so auf Arschbeutel, wie du immer gemeint hast. Da müssen mer gleich e neie Beutel für den Jeremy machen, oder? Dass Fußbeutel so gurren, hab ich aa net gewusst. Hey, des hör auf, so dumm zu machen. Kee Wunder, dass di de Jeremy net mehr mit em Arsch anschauen dät, wenn du die ganze Zeit so en Scheiß machst. Sei gefälligst normal. Bauen schon wieder e Atombombe, ich sieh's doch. Weißt genau, was die jeden Tag anstellen. Die machen schon wieder Partikelbeschleuniger, wie letztes Mal. Nein, die zünden bestimmt bloß wieder Tauben an. Nein, die haben Plutonium da unten, das sieht man doch. Das Licht ist viel zu grell dafür. Scheiß Tschernobyl-Dokus. Dann find ich immer komische Ideen im Kopf sitzen. Er hat komische Ideen, aber du schaust Tauben immer an, als täten die di beobachten. Kee Wunder, dass die Psychologin gekündigt hat. Dät ich aa, wenn ich mit dir arbeiten müsst. Taktische Abhör- und Beobachtungseinheit. Hast es doch nimmer alle. Vielleicht muss man die einfach bloß besser beobachten. Ey, siehst, wir müssen es einfach bloß besser beobachten. Ah, von mir aus, dann machen mer's halt. Gstörtes Kind. Ihre Handys. Lasst ihr eigentlich immer eure Plutoniumwaffen verschwinden? Ach, die verkaufen wir ans FBI. Das FBI kauft Atomwaffen von kleine Kinder? Ja, dann müssen sie es selber bauen. Deswegen kriegt Mom davon nix mit. Ja, und du offensichtlich auch net. Dann müssen wir euch einfach beobachten. Ist doch mir wurscht, was du machst. Hauptsach, du nervst mich net. Wir bauen en Uranstrahler momentan. Wird voll geil. Dann schauen wir euch einfach zu und danach tun mer's der Mom verzählen. Siehst mal, was ihr immer anstellt für en Schmarrn. Von mir aus. Wird schon net so schlimm sein, bist eh zu inkompetent dafür. Setzt euch einfach in den Garten aus. Kennst uns zuschauen, wenn wir das bauen. Gute Idee, Phineas. Das machen wir. Geh, Stacy. Baut euer Uran-Dingsbums da. Wir schauen euch zu. Wir dürfen unsere Augen keine Sekunde lang davon abwenden. Und wenn ich blinzeln muss, nimm WD-40, ist ein Schmiermittel. Müssen wir ein Sichtfenster fürs Uran einbauen, Ferb.